Das iPad Pro 2020. Das beste Tablet, noch besser. Ich wünsche euch viel Spaß mit dem Video und nun erstmal das Unboxing. Hi, John hier. Obwohl ich mittlerweile mein viertes iPad Pro 2018 in der Hand halte, gab es auf diesem Kanal immer noch keine Review dazu. Das soll sich nun mit dem iPad Pro 2020 ändern. Doch was hat Apple an diesem Gerät hier getan, dass es dieses Jahr wieder Topseller-Liste erreicht und wir auch nun jetzt darüber sprechen? Nun ja, wir haben es hier mit dem ersten Two-in-One-Gerät von Apple zu tun. Während die meisten Two-in-Ones versuchen, ein Computer mit Tablet bzw. Touch-Funktionen zu sein, dreht Apple hier das Spiel um und liefert uns zusammen mit dem neuen iPadOS ein Tablet mit Computerfunktionen. Auf dem verbesserten A12X-Chip, der nun A12Z heißt, liefert das neue iPad mindestens so gute Leistungen wie ein MacBook Air. Natürlich kann ein iPad nicht für jeden einen Laptop ersetzen, doch durch den neuen Dateimanager Splitscreen oder auch den starken Akku, der für mich beim 12,9 Modell 10 Stunden am Stück Arbeiten ausgehalten hat, kommt man schon sehr nah dran. Mit Face ID entsperrt das neue Gerät nun doppelt so schnell und enthüllt das 120 Hz Liquid Retina Display mit einer Auflösung von 2732 x 2048 Pixel und 600 Nits. Die Mikrofone haben Studioqualität, sind also tatsächlich besser als die beim MacBook Pro 13 Zoll und das gleiche gilt auch für die Selfie-Kamera. Auch die Lautsprecher erreichen höhere Klangqualität als beim MacBook Air und mit dem USB-C-Anschluss lassen sich auch jederzeit externe Geräte anschließen. Beispielsweise kann ich mein Rode NT1A inklusive Interface direkt übers iPad powern und mit diesem aufnehmen. Nun zu dem einzig sichtbaren Unterschied zwischen den Geräten 2018 und 2020. Die beiden Kameras. Die 12-Megapixel Weitwinkelkamera ist die gleiche wie beim Vorgänger. Das neue ist hier die Ultraweitwinkelkamera mit 10 Megapixel. Das macht die Qualität zwar theoretisch schlechter als beim iPhone 11, doch praktisch nutzt man diese nur selten. Und die Bildqualität ist trotzdem völligst ausreichend. Dazu kam auch der neue LiDAR-Sensor, der meines Erachtens nach eher für Firmen im Bereich AR-Technologie interessant wird, als für den typischen Durchschnittsverbraucher. Dennoch funktioniert die Maßband-App jetzt sofort nach dem Start und zwar fehlerfrei. Hierfür arbeiten Beschleunigungssensor und LiDAR-Sensor zusammen, um das genaueste AR zu kreieren. Das alles finden wir in einem ultradünnen und leichten 100% recycelten Aluminiumgehäuse, das mich fragen lässt, wie sie das schon wieder alles hier reingepackt haben. Zu kaufen gibt es das iPad als 11 Zoll oder 12,9 Zoll Variante mit optionalen LTE-Kompatibilität und nun auch mehr Speicher für den gleichen Preis. In der Hand halte ich momentan das iPad 12,9 Wi-Fi mit 1 TB Speicher für einen Preis von 1.649 €. Das Einsteigermodell ist schon ab 879 € erhältlich. Wünschen würden wir uns für iPadOS 14 eine Bildschirmübertragung per FaceTime, besseres Dateimanagement, mehr Funktionen für LiDAR, beispielsweise bei der IKEA-App, die immer noch keinen Nutzen aus LiDAR zieht und mehr Support von den Pro-Apps. Wir wollen Logic X und Final Cut auf dem iPad sehen. Noch eine persönliche Ansage an Apple. Sowohl beim Unboxing des iPhone 11 als auch in der Testzeit des iPad Pros 2020 haben sich in dieser kurzen Zeit kleine Mikrokratzer auf dem Display gebildet. Baut eure Displays kratzfest.
Das Problem könnt ihr aber sehr leicht mit einer Schutzfolie direkt nach dem Auspacken eures Gerätes lösen oder auch wenn schon leichte Mikrokratzer vorhanden sind, nach dem Auftragen der Schutzfolie sollte diese kaum noch sichtbar sein. Eigentlich könnten wir an dieser Stelle das Video schon beenden, doch wie ihr vielleicht schon gesehen habt, habe ich mir nicht nur das iPad Pro 2020 zugelegt, sondern auch das Magic Keyboard zusammen mit dem Apple Pencil. Zunächst mal zum Apple Pencil zweite Generation. Ihn unterscheidet fast nichts zu seinem Vorgänger. Er unterstützt nun Wireless Charging und Touch-Funktionen, die so angenehm natürlich funktionieren, dass ich mich selbst schon dabei erwischt habe, Kugelschreiber doppelt zu tippen, wenn ich mich verschrieben habe. In meinen Augen ein Must-Have für jeden iPad Pro-Besitzer. Doch der tatsächlich größere Unterschied ist nun dann beim Magic Keyboard aufzufinden. Das ist, wie der Name eigentlich schon sagt, ein vollwertiges MacBook-Keyboard mit physischem Touchpad, das das gesamte iPad schwebend erscheinen lässt. Dazu gewinnen wir auch einen weiteren USB-C-Ladeanschluss auf der gegenüberliegenden Seite des schon vorhandenen. Schön wäre es hier natürlich auch, diesen zur Dateiübertragung nutzen zu können. An dieser Stelle wird aber auch wieder das Two-in-One groß geschrieben, denn das neue Magic Keyboard unterstützt nun sämtliche Commands und Wischgesten seines MacBook-Bruders. Das macht Arbeiten vor allem für Uni-Zwecke um einiges schneller und natürlicher, als erst mit den Fingern auf dem Display die richtige Zeile zu finden. Denn wie Apple schon damals die Maus und auch den Mauszeiger schon erfunden haben, erfinden sie diesen jetzt neu. Dieser Mauszeiger ist vor allem eins: intelligent. Er dockt automatisch an, um leichter zu tippen und verschwindet wieder, wenn er nicht mehr gebraucht wird. Auch wenn man sich mit dem Magic Keyboard die Laptoptasche spart, gewinnt das Gerät über das Doppelte seines Ursprungsgewichts und bietet keinen Kantenschutz. So, das war's mal wieder mit diesem Video. An dieser Stelle nochmal besten Dank an meinem Sponsor von BTB Studio. Ohne euch wäre dieses Video so nicht möglich gewesen. Tut dem Algorithmus etwas Gutes, liked dieses Video und schreibt eure Wünsche und Anregungen in die Kommentare. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao.